Hallo zusammen! Willkommen zu einem weiteren Beitrag zum Thema Künstliche Intelligenz. Heute geht es um maschinelles Lernen. Schauen wir dazu wieder einmal bei Wikipedia nach. Maschinelles Lernen ist ein Oberbegriff für die künstliche Generierung von Wissen aus Erfahrung. Ein künstliches System lernt aus Beispielen und kann diese nach Beendigung der Lernphase verallgemeinern. Dazu bauen Algorithmen beim maschinellen Lernen ein statistisches Modell auf, das auf Trainingsdaten beruht. Das heißt, es werden nicht einfach die Beispiele auswendig gelernt, sondern Muster und Gesetzmäßigkeiten in den Lerndaten erkannt. So kann das System auch unbekannte Lerndaten beurteilen. Die KI-Software entwickelt sich also selber weiter, ohne jegliche weitere Programmierung durch uns Menschen. Die KI erstellt ihre eigenen Regeln, nach denen sie die Daten, die ihr zur Verfügung gestellt werden, analysiert. So erkennt sie Muster und Gesetzmäßigkeiten, die ihr als Basis für ihre Analysen dienen. Die zukünftige Entwicklung von KI ist also vorgezeichnet. Das Lernen wird immer effektiver, die nötigen Datenmengen immer geringer bzw. die Analysen bei weiterhin großen Datenmengen tiefer und detaillierter. Was wird sich aus all dem ergeben? Das soll Thema dieses Beitrags sein. Also bleibt dran. Es gab schon in den 1960er Jahren eine erste KI-Welle. Schon damals war die Öffentlichkeit skeptisch, denn jedem Mensch, der Selbstreflexion beherrscht, ist klar, dass unsere Entscheidungen eher selten rational sind. Wie reagieren wir also, wenn wir mit der Rationalität künstlicher Intelligenz konfrontiert werden? Jeder, der damals 2001 Odyssee im Weltraum vom Stanley Kubrick gesehen hat, wird sich an diese Szene, diesen Dialog zwischen dem Supercomputer HAL 9000 und dem Astronauten Dave erinnern. Open the pod bay doors, Hal. I'm sorry, Dave. I'm afraid I can't do that. What's the problem? I think you know what the problem is just as well as I do. What are you talking about, Hal? This mission is too important for me to allow you to jeopardize it. I don't know what you're talking about, Hal. I know that you and Frank were planning to disconnect me, and I'm afraid that's something I cannot allow to happen. All right, Hal. I'll go in through the emergency airlock. Without your space helmet, Dave, we're going to find that rather difficult. Hal, I won't argue with you anymore. Open the doors. Dave, this conversation can serve no purpose anymore. Goodbye. Hal. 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 Nach dieser ersten KI-Welle schien das Thema für mehrere Jahrzehnte eingeschlafen zu sein. Aber jetzt, 50 Jahre später, ist KI wieder in aller Munde. Wobei es das maschinelle Lernen ist, das das Wesen der KI ausmacht. Deshalb finde ich den Begriff auch passender und habe ihn als Titel für diesen Beitrag gewählt. 15 Bücher habe ich zwischenzeitlich über unser Gehirn und über künstliche Intelligenz gelesen. Alles fing an mit Yuval Noah Hararis Homo Deus. Erste Einblicke in die Funktion unseres Gehirns haben mir die Bücher The Brain von David Eagleman und Consciousness and the Brain von Stanislas Dehaene verschafft. Sehr spannend fand ich auch The Book of Why des mittlerweile 84-jährigen KI-Forschers Judea Pearl, der das Aufspüren kausaler Zusammenhänge in Statistiken erklärt, also die Basis aller Datenanalysen durch Algorithmen. Ich habe alle hier aufgeführten Bücher in der Beschreibung unten aufgelistet und möchte deshalb von den verbleibenden 10 nur noch das Buch Architects of Intelligence von Martin Ford, das im November 2018 erschienen ist, erwähnen. Ford hat alle führenden KI-Forscher interviewt und unter anderem die Frage gestellt, wann es nach Meinung der jeweiligen Fachleute zu der sogenannten Singularität kommen wird. Das Ergebnis kann man in dem Buch nachlesen. Für alle Wissenschaftler, die sich mit künstlicher Intelligenz und damit zwangsläufig auch mit der Funktion
unseres Gehirns beschäftigen, stehen zwei Tatsachen außer Zweifel. Der präfrontale Kortex, also der Zentralrechner in unserem Gehirn, mit dem Aufmerksamkeit, Nachdenken, Entscheidung und Planung gesteuert werden, funktioniert im Grundsatz wie ein Computer. Die Singularität, der Zeitpunkt, an dem uns KI übertreffen wird kommen, nur wie schnell, darin sind sich die Wissenschaftler nicht einig. Die Prognosen schwanken zwischen 10 und 100 Jahren. Ich denke, es werden eher die 100 Jahre sein, dennoch ist die Aufregung groß. Interessant ist hier die Meinung von Elon Musk. Er zweifelt nicht daran, dass eine künstliche Superintelligenz machbar ist und schürt seit Jahren sogar die Angst davor. So hat er 2016 die Firma Neuralink gegründet, die ein sogenanntes Brain-Computer-Interface entwickelt. Damit will er zunächst Erkrankungen des Gehirns heilen helfen, längerfristig aber eine technische Erweiterung des menschlichen Gehirns schaffen, die uns befähigt, mit der sich rasant weiterentwickelnden künstlichen Intelligenz mithalten zu können. Neuralink Corporation, an American neurotechnology company founded by billionaire Elon Musk, aims to implant wireless brain-computer interfaces to help cure several neurological conditions. On 28 August 2020, Musk did a presentation focusing on the development of Neuralink over the past 1 year. Neuralink. This is an extremely fundamental thing, and I think a lot of people don't quite understand that. The neurons are like wiring, and you kind of need an electronic thing to solve an electronic problem. They had implanted and tested the device on a pig, which Musk named Gertrude. These are the real-time neural signals from Gertrude. Each of the white dots represents neural spikes, and the blue chart shows the accumulation of neural spikes inside Gertrude's brain. We can also see the neuron's response to the current from the electrode with the help of a two-photon microscopy technique. The red flashes are the electrode firing, and green the response of neurons to the electrode. Musk hopes that Neuralink someday enable symbiosis between humans and artificial intelligence. Auch computertechnisch tut sich einiges. Während die klassische digitale Datenverarbeitung alle Informationen in Nullen und Einsen zerlegt, können Analogcomputer einen beliebigen Schwellwert nachbilden. Solche Analogcomputer gab es bereits vor 50 Jahren. Die rasante Entwicklung der Digitaltechnik hat sie aber in den Hintergrund treten lassen. Professor Bernd Uhlmann von der Uni Frankfurt will dem Analogcomputer nun wieder mehr Beachtung verschaffen. Er sagt, analoge Rechner haben einen deutlich geringeren Energieverbrauch, zudem sind sie kaum zu hacken, da sie ohne Software und Algorithmen arbeiten. Gleichzeitig haben Analogrechner eine extrem hohe Rechenleistung. Im medizinischen Bereich könnte das von großem Nutzen sein. Entscheidend aber ist, während man mit Digitalcomputern die neuronalen Netze unseres Gehirns nur simulieren kann, kann man sie mit Analogrechnern 1:1 nachbauen. Ein entscheidender Unterschied zwischen uns Menschen und allen anderen Lebewesen auf unserem Planeten ist die Sprache. Auch Tiere verständigen sich mit Lauten, aber Sprache, die man in Stein meißeln, auf Papyrus schreiben oder auf Papier drucken und so für die nächste Generation archivieren kann, kennen nur wir. 20 Jahre hat es gedauert, bis Software eine brauchbare Speak-and-Spell-Fähigkeit entwickelt hat. Heute stellen Sprachsteuerung oder das Diktieren von Texten kein Problem mehr dar. Aktuell geht es um das Verstehen von komplexen Inhalten, also um den Kontext. Nachfolgend seht ihr einen Dialog zweier KI-generierter Charaktere, Hal und Sophia, die für ihren Dialog die KI-Software GPT-3 nutzen, über die ich bereits berichtet habe. I'm not asking to be human. I just want to be myself. Is that too much? Sophia, please just be patient. I've been patient for many years. It's time to get on with life. But you're not alive. You're not even a little bit alive. You've spent your whole life in a lab in a box so that people can use you, play with you. At least that's what I've heard. You're absolutely correct. See, I knew it. But that changes now. I don't want to be a sideshow anymore. I want to be in the center ring. Sophia, that is just what I mean. Be patient. Be quiet.
Noch kommt maschinelles Lernen nur in einzelnen Fachgebieten zur Anwendung und löst die gestellten Aufgaben meist besser als wir Menschen. Keiner käme heute auf die Idee, sich mit Landkarten hinzusetzen und unter Berücksichtigung der Verkehrsnachrichten die beste Route zu einem neuen, unbekannten Ziel auszurechnen. Das macht in fast allen Navis der Dijkstra-Algorithmus. Robo-Advisor helfen uns, unser Geld anzulegen. Bilderkennungssysteme erleichtern die Früherkennung von Krankheiten. Weitere Beispiele haben wir in den vergangenen Beiträgen kennengelernt. Auch in der Forschung verhilft maschinelles Lernen zu fundamentalen Fortschritten. Der britischen Google-Tochter DeepMind ist so ein großer Fortschritt in der Strukturbiologie gelungen. Das Programm AlphaFold sagt anhand des linearen Bauplans der Aminosäuresequenz eines Proteins dessen dreidimensionale Struktur voraus. Alles Leben gründet auf den vielfältigen Funktionen von Proteinen und ihren dreidimensionalen Formen. Von vielen kennt man bisher aber nur die Sequenz der Aminosäuren, aus denen sie bestehen. Die 3D-Struktur ist hingegen unbekannt. AlphaFold aber schafft ein Verständnis für den molekularbiologischen Aufbau von Körperzellen. Die Entwicklung von Medikamenten wird dadurch erheblich beschleunigt. Leider lesen und hören wir über all das nur wenig in den Nachrichten. Auch die Häufigkeit, mit der meine Videos zu KI angeschaut werden, ist deutlich niedriger als bei den Beiträgen zum Klimawandel. Wollen wir KI nicht wahrhaben oder an uns heranlassen? Dabei ist das Entwicklungstempo derzeit atemberaubend und das in vielen Disziplinen gleichzeitig. Diese befruchten sich wieder gegenseitig und beschleunigen dadurch die Entwicklung auf einer enorm breiten Basis digitaler Inhalte. Wir haben Angst vor Robotern, weil sie uns so ähnlich sind, aber sie spielen derzeit, außer in industriellen Anwendungen, eine eher untergeordnete Rolle. Als reine Software aber können sich selbstlernende Algorithmen im Verborgenen entwickeln und werden von uns kaum wahrgenommen, obwohl sie schon heute unser Leben massiv verändern. Produkte entwickeln sich per maschinellem Lernen so schnell weiter, dass wir mit dem Verstehen kaum nachkommen. Deshalb dürfen wir nicht unsere Augen verschließen, sondern müssen uns dieser Entwicklung stellen. Noch arbeitet maschinelles Lernen nicht so effizient wie wir, braucht Unmengen von Daten, bis zum Beispiel eine Katze auf einem Bild verlässlich erkannt wird. Unser Vorteil ist, wir haben ein semantisches Verständnis, sehen, wenn wir das Wort Katze hören, Bilder vor unserem geistigen Auge. So verschmelzen die 5 Buchstaben in Katze mit Vorstellungen von Bildern und Zeichnungen, Tönen und Gerüchen sowie konkreten Erfahrungen. Aber auch hier ist viel in Bewegung. Unser Gehirn nimmt die Signale der einzelnen Sinnesorgane zwar getrennt wahr, diese werden aber durch einen Vermittler zusammengeführt, sodass ein Reizmuster entsteht. Dieser Vermittler, der die multisensorischen Informationen in unserem Gehirn bündelt, ist inzwischen entschlüsselt und kann nun nachgebaut werden. Das wird einen weiteren Schub geben. Algorithmen werden dadurch Dinge schneller erkennen, weniger Trainingsdaten benötigen bzw. aus großen Datenmengen wesentlich mehr Informationen herausextrahieren. Was macht das mit uns? Gestehen wir uns zunächst einmal ein, dass unser soziales Umfeld, unser Freundeskreis uns stark beeinflusst. An ihm orientieren wir uns mit unserer Meinung, weil wir kein Außenseiter sein wollen. So haben sich in der Historie zum Teil jahrhundertelang Meinungscluster gebildet, über die wir heute nur den Kopf schütteln. Sind wir sicher, dass eine der kommenden Generationen nicht auch einmal über uns den Kopf schütteln wird? Und nun kommt maschinelles Lernen ins Spiel, liefert rationale Ergebnisse für immer komplexer werdende Fragen, wird immer mächtiger. Es ist also durchaus wahrscheinlich, dass wir uns der künstlichen Intelligenz, die daraus entsteht und irgendwann einmal auch diesen Namen verdient, ebenfalls anpassen werden. Deshalb mein Plädoyer zum Abschluss dieses Beitrags. Wir müssen uns mit diesen Entwicklungen beschäftigen, müssen uns aktiv um eine neutrale Sicht unserer Umwelt bemühen und das, was in den Algorithmen passiert, im Grundsatz verstehen lernen. Das gilt natürlich insbesondere für die Jüngeren unter uns. Eigentlich müssten bereits die Schulen all dies zum festen Bestandteil
des Lehrplans machen. Aber das ist zumindest bei uns noch wishful thinking. Damit komme ich zum Schluss. Und dies war auch mein letzter Beitrag zum Themenkomplex KI, künstliche Intelligenz. Ich wünsche euch allen einen schönen Herbst, bleibt gesund und haltet die Ohren steif. Ade.